Weihnachten ist vorbei und wir brauchen Platz im Lager. Ich bin Inga von S&S Software Partner und heute zeigt uns meine Kollegin Iris, wie der Abverkauf mit Haufe X360 funktioniert. Hallo Iris. Hi Inga. Ja, schön, dass du dabei bist. Ja. Du hast uns so ein bisschen was vorbereitet. Was genau möchtest du uns denn zeigen? Ja, ich habe mal ein Beispiel, denn Weihnachten ist um, der Platz im Lager wird für andere Ware benötigt und da habe ich jetzt mal eine Rabattaktion soweit vorbereitet. Das heißt, ich habe das Beispiel gewählt, wir haben eine ganz bestimmte Kundengruppe, nämlich die VIP-Kunden und die bekommen speziell auf die Weihnachtsware einen ganz besonderen Rabatt. Das Beispiel habe ich vorbereitet. Das klingt gut. Dann lass uns doch mal in dein System gehen. Wo genau befinden wir uns denn hier? Das ist jetzt mal erstmal die Kundenstammdaten, denn ich muss ja irgendwie mal dem Kunden mitteilen, dass er ein sogenannter VIP-Kunde ist. Das will ich einmal zeigen, wo das eingestellt ist. Ich öffne mal hier den Kundendatensatz. Und der Kundendatensatz, der hat hier im Register Versand ganz unten die Preisklasse. Ich habe also dem Kunden eine Kundenpreisklasse hinterlegt, VIP. Das hat den Vorteil, dass ich auch Verkaufspreise zum Beispiel darüber aussteuern kann. Dazu haben wir ja schon mal ein Video gedreht. Genau. So, eine kleine Info ist noch bei der Preisklasse ganz interessant. Die Preisklasse kann ich pro Kundenstandort hinterlegen. Das heißt, ich könnte auch einsteuern, dass ausländische Standorte diesen Rabatt nicht kriegen, weil da die Logistikkosten so hoch sind. Also das sind so Möglichkeiten, die ich habe, das Ganze noch effizienter zu gestalten. Okay. Das ist der Kunde. Dann kommt die Ware. Genau, da müssen wir jetzt natürlich eintragen, was unsere VIP-Kunden für einen Rabatt bekommen. Ja, ich gehe nochmal einen Schritt davor. Erstmal, woran erkenne ich eigentlich, dass es jetzt diese Weihnachtsware ist? Ich habe hier mal das Beispiel, ich nehme mal hier die Weihnachtskrippe traditionell aus Holz mit Stall. Und da gucken wir mal hinein. Ein wunderschönes Teilchen. Und da sieht man hier im Register Preis und Kosten, habe ich eine Preisklasse hinterlegt, Xmas. Ah, okay. Das heißt, damit ist diese Krippe, also diese Artikel und noch ein paar andere Artikel natürlich auch, sind gekennzeichnet als Weihnachtsware im Abverkauf, jetzt rein in der Preisfindung. Alles klar. Und dann wird für alle diese Xmas-Artikel ein Rabatt festgelegt. Genau. Das ist jetzt dieses Programm hier. Man startet immer im Programm der Rabattcodes. So, da habe ich hinterlegt den Rabattcode XMIS23 jetzt in diesem Falle, eine Beschreibung, Weihnachtsware ausverkauft und hier sieht man die Rabattart, Positionsrabatt. Das heißt, pro einzelne Auftragszeile wird dieser Rabatt vergeben und hier ist definiert, wofür er gilt, nämlich für eine Kombination aus Kundenpreisklasse, das ist das VIP, was ich eben gezeigt habe, und Artikelpreisklasse, das ist das XMIS, was ich eben gezeigt habe. So, dann haben wir hier noch ein paar weitere Einstellungen. Also der Rabatt soll nicht manuell erfasst werden, sondern der soll sich automatisch finden. Der soll auch nicht irgendwie ausgespart werden. Es soll auch keine Begrenzung für andere VIP-Rabatte oder irgendwas sonst geben. Und nummerieren tut er sich auch noch automatisch. Ja. Das sind jetzt noch hier so ein paar Einstellungen, die ich hier vornehme. Ja. So, das heißt, Prozente sind hier noch nicht drin. Stimmt. Wo legen wir die denn fest? Genau, da kann ich jetzt einfach hier auf den Rabattcode klicken. Dann öffnet sich das Programm Rabatte. Dort haben wir es. Und jetzt gucke ich hier einmal hinein. Da haben wir die Definition. Wir haben einmal unseren Rabattcode, dieses XMIS23, was wir eben schon hatten. Und hier sehen wir, angehakt ist auch noch Werbeaktion. Das heißt, dass dieser Rabatt gilt im Zeitraum 1.3. bis 31.3. Könnte ich natürlich auch verlängern, den Zeitraum. Die Rabattart ist prozentual und basierend auf dem Betrag. Also es ist jetzt kein Mengenrabatt oder sowas, sondern es ist jetzt wirklich ein Euro-Rabatt. Ja. So, und hier unten habe ich die Einstellung für den Rabatt. Das sind 7,5%, die ich gebe. Und ja, das ist es im Prinzip. Ab Staffelwert 0, also das heißt schon ab der kleinsten Menge. Dann habe ich hier im Register Kundenpreisklassen hinterlegt, es gilt für die VIP-Kunden. Hier kann ich natürlich auch mehrere Kundenpreisklassen eintragen, aber mein Beispiel ist jetzt genau die eine. Und hier habe ich die Artikelpreisklasse hinterlegt, nämlich die XMIS-Ware. Okay, wunderbar. Dann lass uns das doch mal im Angebot oder im Kundenauftrag anschauen. Genau. Ich habe jetzt mal hier diesen Testkunden Milkert. Das ist jetzt der VIP-Kunde, den ich eben schon gezeigt habe. Und wenn ich jetzt bei dem diese Weihnachtsware eintrage, jetzt trage ich hier die Artikelnummer ein, meine Weihnachtskrippe. So, dann trage ich hier die Menge ein,
ein Stück. Und jetzt gucken wir mal, was er macht. Da sieht man, der reguläre Preis pro Preiseinheit 79,99. Und hier oben sieht man schon Rabatt gesamt. Also da passiert noch was. Deswegen scrolle ich noch mal so ein Stückchen nach rechts. Und da sieht man es. 7,5% Rabatt hat das System automatisch eingetragen. Ausgerechnet sind das genau 6 Euro. Der Rabattcode XMIS23 ist auch eingetragen. Den könnte man dann auf dem Beleg auch mit andrucken, wenn das dann gewünscht ist. Und daraus wird dann hier der steuerpflichtige Gesamtbetrag ausgerechnet. Und ja, und hier oben sieht man es dann summarisch, ist ja jetzt nur die eine Position, kommt natürlich dann noch die Steuer obendrauf und dann wird's, ja, und dann kommen wir zu dem Endergebnis. Ja, wunderbar. Und vielleicht noch mal eine ganz kurze Erklärung, weil man sich jetzt vielleicht ein bisschen wundert in diesem Video, wieso ich von 73,99 hier trotz Rabatt auf 98 Euro komme. Bei diesem Kunden haben wir auch noch Frachtkosten, eine automatische Frachtkostenberechnung. Okay. Das werden wir sicher in einem zukünftigen Video auch nochmal zeigen. Mit Sicherheit. Wunderbar. Dann haben wir, glaube ich, das Ganze noch kurz im Auftrag dargestellt, wie es dann später aussehen kann. So, genau. Ich drucke jetzt mal diesen Auftrag. Und jetzt kommt hier so ein Standardreport, wie wir ihn jetzt mal vorbereitet haben. Das können wir natürlich auf Kundenwunsch auch noch sehr viel schicker layouten. Da haben wir noch gute Möglichkeiten. Aber hier sieht man jetzt mal die Weihnachtskrippe traditionell. Der Rabatt 7,5%, 6 Euro. Und haben wir dann hier unten noch die Frachtkosten, den VIP-Kundenrabatt. Und ja, so sieht's aus. So kommen wir zum Ergebnis. Wunderbar. Ganz vielen lieben Dank, Iris. Dann würde ich sagen, schauen wir uns bald den nächsten Rabatt an. Und falls du jetzt noch Fragen haben solltest, komm gerne auf uns zu. Unsere Kontaktdaten findest du wie immer unten in der Beschreibung zum Video. Bis bald!